Hey zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video von CH Ruhe. Die da kurz eine Granate geschossen, schön auf den Kopf gezielt, geschossen, keine Ahnung, ob es ein Heady geworden ist, und gerannt und ein richtig unnötiger Death, so wie sich das gehört. Ihr seht, das Spiel hat eigentlich schon angefangen gehabt. Aber ich fange jetzt da erst an aufzuzeichnen, weil der Anfang ist halt so mittelgut gewesen und von jetzt an wird es halt richtig gut. Jetzt kommt noch der nächste Death und nachher fängt es dann richtig an reissen für meine Verhältnisse. Da gehe ich rauf, sehe das Claim und denke: „Ah nein, komm, scheißegal.“ Gehe ich da füre, sehe einen, zack, erstmal gesprayt, dann Dropshot und von hinten genommen. Wie sehr wie sich das gehört, Doppelabschussmedaille und wieder dafür gerannt. So, jetzt fängt eigentlich das eigentliche Spannende an. Zuerst mal gesprayt und so. Ja, das sehen ihr jetzt ja alles selber, was da passiert. So, also erstens mal, das erste Thema sollte heute Call of Duty Ghosts sein. Ja, von dem haben ihr sicher noch nie etwas gehört. Viele sagen wieder, ja, es wäre wahrscheinlich nicht so geil oder ja, ich kaufe mir es wahrscheinlich nicht oder ja, ich kaufe mir es erst später oder so. Ja, aber viele sagen auch, ja, es ist wahrscheinlich eh scheiße und so. Aber das haben auch viele gesagt, was Black Ops vor dem Black Ops 2 haben alle gesagt, ja, die Zukunft ist ja voll scheiße, ja, ich freue mich voll nicht, es schießt mir hure an, dass das Neue rauskommt und so. Und jetzt ist es draussen und siehe da, alle finden es hure geil, ein paar sagen, ja, stresst mich wieder, dann fangen sie wieder an zu spielen, das ist auch sehr verständlich. Aber ja, jetzt ist halt genau gleich wie beim Ghost jetzt halt, sage ich gerade. Also, dass auch wieder jetzt alle sagen, ja, schießt mich an. Da übrigens der erste Orbi. Zack, eingesetzt, jetzt dann, zack, eingesetzt. Das ist übrigens das dritte Spiel oder so, wo ich den Orbi überhaupt dabei habe. Das ist gerade das Spiel, das ich vor etwa 10 Minuten gespielt. Da ist eben, und Kollege, also ich habe gesagt, ja, ich schaffe eh nie einen Orbi, ich muss gar nicht so etwas mitnehmen oder so. Und ja, dann habe ich halt gespielt. Und gerade beim ersten Spiel, wo ich nicht an Orbi geschafft habe, ich eine Freude gehabt und so. Und jetzt habe ich ihn halt bei den anderen paar Spielen auch dabei gehabt und jetzt auch meistens wieder geschafft. Jetzt, glaube ich, mein dritte, vierte Mal gewesen oder so. Ja, ein paar Mal geknifed da. Und ich habe Drohnen, Konterdrohnen und Orbi dabei gehabt. Also sehr auf Support gespielt, auch fürs Team. Und sehen sie nachher da. Ah, der nächste Orbi. Seht ihr jetzt, wie schnell da der zweite Orbi rausgehauen? Das Spiel ist ja bald fertig. Bei 100 Märkli gesammelt, es ist ja schon 77 für uns. Und ja, also ich bin praktisch, also ich habe einfach sehr Freude gehabt im Gameplay, dass ich gerade drei geschafft habe, also so viel, ah, es ist einfach richtig geil. Da kurz dafür gerannt. Und ja, eben, also ich sage, dass viele Leute jetzt einfach sagen, ja, Ghost wird nicht so geil oder so, und nachher kaufen sie es gleich und finden es dann nur geil. Aber das muss natürlich nicht so sein. Es kann natürlich auch voll scheiße werden, aber ich glaube es einfach mal nicht, weil ich glaube, irgendwie, das könnte sich nicht erlauben, so ein Spiel so zu versauen, und es hat wahrscheinlich auch wieder genug Kosten gehabt, also genug viel Geld gebraucht für Treyarch oder wer das auch immer gemacht hat. Und das können sich jetzt nicht erlauben, da irgendwie so ein Fail, so voll der Fail, das Fail-Game rauszubringen. Darum denke ich, dass das wieder mal das geilste COD wird, wie jedes, meiner Meinung nach. Und ja, der dritte Orbi ist gefallen. Ja, ich bin richtig stolz auf das Gameplay. Ja, jetzt gibt es, glaube ich, da noch, ja, sehen Sie jetzt da, zack, mein erstes Skrupellos. Jetzt hat mich mal, und ja, Medaille angeschaut und gestorben. Ja, letztes hat mir mal ein Kollege gesagt, ey, wie viel Skrupellos hast du schon am PC, oder? Und dann habe ich so gesagt, ja, keine Ahnung, so 5 oder so. Und dann habe ich so nachgeschaut, ich so, was, null? Aber es ist ja nur, wenn du 15 Kills machst, nur mit der Waffe, wenn es mir recht ist. Also ohne Abschussserie und so. Darum, ja, das ist jetzt halt mein erster gewesen, gerade vorher. Mittlerweile bin ich fast eins Prestige aufgestiegen im Vergleich zum nächsten Video. Es war ja Doppel-XP-Wochenende, bin ich auf Prestige gegangen und dann ein bisschen gezockt. Jetzt kommt da schon der letzte Kill, der Knife. Und ja, genau. Und dann habe ich halt ein bisschen gezockt und jetzt bin ich halt schon wieder praktisch das Prestige aufgestiegen als zum nächsten Video, also in einer Woche ein Prestige. Ist sehr gut für mich und ja, ich hoffe, ihr schaut das nächste Video auch wieder und ciao zusammen.